Unser neues Produkt, das Sneezguard, hat verschiedene Vorteile. Das Glas aus 6 mm Sicherheitsbogenglas ist extrem robust und dadurch, dass es Bogen ist, steht es auch sehr stabil auf der Unterlage. Das Glas kann man haben mit oder ohne die Durchreiche und auch mit oder ohne die aufgedruckten Sicherheitshinweise. Weitere Vorteile sind, dass das Glas sehr hygienisch ist. Man kann es sehr schnell und problemlos reinigen. Es ist antistatisch und es nimmt auch keinen Staub auf. Es bleibt natürlich immer gut und es wird nicht vergilbt. Es ist kratzfest, säurebeständig und es tut auch nicht reagieren auf irgendwelche chemischen Mittel. Und darum ist die Lösung von diesem Sneezguard aus Sicherheitsglas sicher optimal für euch.